Hallo liebe Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Wir machen heute mit dem Kursbuch weiter. Dieses Bild haben wir schon mehrmals gesehen. This picture is of all the prepositions, all the Wechselprepositions to be precise. Eine Kugel und 9 Präpositionen. Kugel is a sphere. So a sphere and 9 prepositions. Wo liegt die Kugel? So it is a perfect pictorial representation to understand the meanings of all the prepositions, all the Wechselprepositions. First one is vor in front of, auf, on, neben, near, hinter, behind, unter is under, in is in, über is over. It is not touching the surface. When it touches the surface, it is auf. When it does not touch the surface, it is über. An is at. An is always at a vertical surface. For example, a wall. When something is hanging at the wall, we say an der Wand. And zwischen is between. All of these prepositions are Wechselprepositions, means if the verb is stationary, it will take dative after it. If the verb is showing a movement, it will take accusative after them. Übung 11. Wo liegen oder stehen oder sind? Üb zu zweit. We have done a similar exercise on verbs showing movement. But now the verbs are not showing movement, it is stationary. So we are going to use dative. And then we have to form a dialogue. For example, wo liegen die CDs in dem Zimmer? Sie liegen auf dem Regal. Okay? So you have to choose one of the objects given in the first column. CDs, Fußball, Tennisschläger. Tennisschläger is a tennis racket. Schuhe, Brille, Deutschheft, Lampe and Handy. Okay? And then in the answer, we have to use the remaining columns. One of the pronouns, er, sie, es or sie, and then the preposition plus article plus noun. The positions are given: Schreibtisch, Bett, Schublade, Schrank, Regal, Kommode, Nachttisch and Stuhl. Let me give you one more example. Wo liegt der Fußball? Now here do not go with the Beispiel given, because in the Beispiel it was CDs. That is why it was liegen. But now if it is singular, we have to say liegt or steht. Okay? So wo liegt der Fußball or wo ist der Fußball? Er ist unter dem Bett. Okay? Wo stehen die Schuhe? Sie stehen hinter dem Nachttisch. Wo liegt das Handy? In dem Zimmer. Es liegt auf dem Schreibtisch. Okay? Try to form at least 4 such dialogues and write them in the classwork notebook. Übung 12. Ein neues Zimmer. Wer hat ein neues Zimmer? Brigitte. Brigitte, die Freundin von Tina, wohnt jetzt in einer neuen Wohnung. Endlich hat sie ein Zimmer nur für sich. Means, endlich means finally. Finally she has a room only for herself, alone. So what is she doing? She is trying to decide where to keep which furnishing item. Tina besucht sie und hilft ihr, das Zimmer neu einzurichten. Einrichten is to furnish. So she is helping Brigitte to furnish her room. So the dialogue that is given below is in the audio form also. We will listen to the audio, simultaneously try to read this dialogue. Okay? Brigitte hat endlich ein Zimmer nur für sich. Tina hilft ihr, das Zimmer neu einzurichten.
Also, Tina, was sagst du? Wohin soll ich das Bett stellen? Stell es rechts an die Wand. Und wohin soll ich den Schreibtisch stellen? Stell ihn vor das Fenster. Ja, gute Idee. Und der Schrank? Wohin kommt der Schrank? Stell ihn links an die Wand. Und das Bücherregal? Stell es rechts in die Ecke neben den Schreibtisch. Meinst du, ich soll den Teppich unter den Schreibtisch legen? Nein, am besten legst du den Teppich in die Mitte des Zimmers. Und die neuen Poster? Wohin soll ich sie hängen? Häng sie an die Wand über das Bett. So did you listen? Everywhere they are using accusative. Why? Because they are still going to keep the furnishing item over there. It is not already there. So the verbs are showing movement. So there is accusative. Wohin is the question used. Wohin soll ich den Schreibtisch stellen? Stell ihn vor das Fenster. Accusative. Wohin kommt der Schrank? Stell ihn links an die Wand. Und das Bücherregal? Stell es rechts in die Ecke neben den Schreibtisch. Okay? Übung 13. So sieht das Zimmer von Brigitte jetzt aus. Now, in the earlier dialogue we had everything in accusative. Now everything is placed. Now we'll use dative because everything is already in its position. So we have to fill the blanks. Dash steht rechts an der Wand. Das Bett. Das Bett steht rechts an der Wand. Second one. Der Schreibtisch steht vor dem Fenster. Nummer 3. Der Schrank steht links an der Wand. Next one. Das Bücherregal steht rechts in der Ecke neben dem Schreibtisch. Next. Der Teppich liegt in der Mitte des Zimmers. In the middle of the room. And Nummer 6. The poster. Plural. Die Poster hängen an der Wand über dem Bett. But here they have used hängt. So we'll have to use das Poster. Das Poster hängt an der Wand über dem Bett. Okay? So did you observe the change in articles? Earlier all were accusative. Now everything is dative. In the grammatic box they have given kommen, hängen, stellen, legen. The question is wohin and answer is preposition plus accusative. Stehen, liegen, hängen. Question is wo and answer is preposition plus dative. Okay? Now we will stop. Auf Wiedersehen.